kannst einfach nicht ruhig sitzen bleiben und musst ständig die Position wechseln, weil dein unterer Rücken einfach zu doll schmerzt. Tiefen Kreuzschmerzen können von dem ISG ausgelöst werden. In diesem Video zeige ich dir 5 Übungen, die du zu Hause machen kannst, um diesen Schmerzen zu lindern. Das Iliosakralgelenk, auch ISG genannt, ist die Verbindung zwischen der Wirbelsäule und des Beckenknochens. Das Gelenk ist extrem stabil. Durch seine Keilform und zusätzlich durch verschiedene Bänder ist in diesem Bereich kaum Bewegung möglich. Außerdem wird sie noch von ganz vielen Muskelfasern vom Gesäß, von den Unterschenkel und auch von der Rückenmuskulatur noch weiter stabilisiert. Auch wenn man es schon längst versucht hat, ist es nicht möglich, eine zu viel Bewegung, so eine Hypermobilität, aber auch nicht eine zu geringe Bewegung, eine Blockierung, da festzustellen. Was man aber sicher sagen kann, ist, dass sowohl das Gelenk, aber auch die Weichteile um das Gelenk selber Schmerzen auslösen können. Typische Ursachen für Beschwerden an den ISG-Gelenk sind zum Beispiel entzündliche Prozesse, wie bei Morbus Bechterew, oder bei Trauma, wenn man zum Beispiel ins Leere tritt oder in ein Loch reinfällt. Außerdem können auch Beschwerden auftreten in der Schwangerschaft oder wenn der Knorpel in das Gelenk sich verändert, durch Arthrose zum Beispiel. Besonders häufig treten Beschwerden an dem ISG nach einer Versteifungs-OP von der Lendenwirbelsäule. Studien zeigen, bis zu 75% von den Patienten haben danach eine Veränderung an der Knorpelsubstanz von dem ISG. Übungen, die die Stabilisationsmuskulatur rund um das Gelenk aktivieren, können gut genutzt werden, um ISG-Beschwerden zu behandeln. Die sorgen dafür, dass die Schmerzsensibilität abnimmt und die Belastbarkeit zunimmt. Und welche Muskeln es sind und welche Übung du dafür nutzen kannst, zeige ich dir jetzt. Die erste Muskelgruppe und vielleicht eine der wichtigsten ist das Gesäßmuskel. Die verläuft von genau an den Ansatz über das ISG-Gelenk und geht bis zur Hüfte hin. Und deren Hauptbewegung ist es, die Beine auseinanderzubringen. Für diese Übung wirst du jetzt einen Stuhl oder einen Hocker brauchen. Und wenn du so einen kleinen Gummiband hast, kannst du es auch noch zusätzlich nutzen, um die Übung ein bisschen intensiver zu machen. Du solltest dich hinknien, du kannst es auch vor dem Sofa machen. Wichtig ist, dass du den Oberkörper auf einen Stuhl oder was dann auch immer ablegen kannst, so dass du den halt mit dem Rumpf, den oberen Anteil von dem Bauch und auch die Schulter drauf platzierst. Die Füße, die stellst du jetzt halt auf und wichtig ist, dass sie jetzt halt nicht so hoch ist, beziehungsweise dass dein Rumpf eine leichte Beugung nach vorne hast. Und in dieser Position versuchst du als erstes nur deine Knie vom Boden hochzuheben. Du wirst merken, dass bei dieser Übung du sofort eine Aktivierung hast, sowohl von dem Gesäßmuskel, aber auch von dem Rückenstrecker, die genau da ansetzt an der ISG. In diese Position versuchst du nun nur die Beine auseinanderzubringen und wieder zusammen. Auseinanderzubringen und wieder zusammen. Wichtig ist, dass die Beine nicht so weit vom Boden hochheben, sondern nur so einen kleinen Tick. Und dann wiederholst du diese Bewegung, die Beine auseinander und wieder zusammen, für mindestens 12, sondern bis 15 Wiederholungen. Und davon 3 Sätze. Wie gesagt, du kannst auch einfach ein Gummiband nehmen, die du dann halt gleich oberhalb von dem Knie platzierst. Knie leicht vom Boden hochheben, Rücken bleibt stabil und dann die Beine auseinander, kurz halten und wieder zusammen. Auseinander, kurz halten und wieder zusammen. Dadurch, dass du die Beine einfach vom Boden hochhebst, wirst du automatisch merken, dass du deinen Rücken, aber auch deine Bauchmuskulatur, das heißt alles um den Becken drumherum, aktiv arbeitet. Die zweite Muskelgruppe, die einen Einfluss auf das ISG-Gelenk hat, ist die Ischochoralmuskulatur, das heißt die hinteren Oberschenkelmuskeln. Und eine Übung für diese Muskel ist, wenn du dich auf den Rücken hinlegst. Deine Hände lässt du erstmal ganz locker neben deinen Körper auf den Boden hin. Deine Beine sind hüftbreit auseinander. Und als erstes achte darauf, dass dein Gewicht hauptsächlich auf die Ferse ist.
Du kannst den kompletten Fuß auf dem Boden lassen, aber dein Gewicht soll eher ein bisschen auf die Ferse, den Druck eher auf die Ferse sein, weil dadurch hast du eine höhere Anspannung von der Oberschenkelmuskulatur. Und dann kommst du als erstes mit dem Becken nach oben hoch. Möglichst sollst du in eine Linie bleiben, was jetzt das Knie, das Becken und die Schulter angeht. In dieser Position streckst du jetzt einmal das rechte Bein, beugen und das linke Bein, beugen. Und das wiederholst du jetzt, bis du für jeden Bein 10 Mal hast. Im Grunde genommen 20 Wiederholungen, 10 Mal rechts, 10 Mal links und dann einfach wieder ablegen. Wenn du bei dieser Übung einen Krampf an den Oberschenkel hinten hast, dann ist es erstens ein Zeichen, dass du die Übung richtig machst, weil du die richtigen Muskel anspannst. Aber achte ein bisschen mehr darauf, dass du zusätzlich auch noch den Gesäß mit anspannst. Dadurch wird die Belastung besser verteilt zwischen den beiden Muskelgruppen. Also nochmal, hüftbreit auseinander, Ferse nach unten gegen den Boden drücken. Als erstens das Becken vom Boden hochheben und in diese Position abwechselnd die Knie strecken. Versuche oben stabil zu bleiben, bewusst das Gesäßmuskel auch anspannen, Knie strecken, wieder runter, 10 Mal jeweils mit jedem Bein und dann einfach wieder loslassen. Und auch hier 3 Serien. Der dritte Muskel, den du trainieren willst, wenn du ISG-Beschwerden hast, ist der Iliopsoas, der Hüftbeuger. Dieser Muskel hat auch einen besonderen Einfluss auf das Gelenk, weil er auf der Innenseite vom Gelenk ist. Und der sorgt dafür, dass das Kreuz nach vorne gebracht wird, dass man im Hohlkreuz kommt. Dadurch, dass der eine Ansatz von diesem Muskel direkt über das ISG ist, können Übungen, die diesen Muskel adressieren, auch Beschwerden lindern. Und um diesen Muskel zu trainieren, legst du dich wieder auf den Rücken hin. Ich zeige dir erstmal die allerleichteste Variante. Damit darfst du gerne beginnen, aber sinnvoller wäre, dass du später auch die Übung mit Hilfe von einem Gummiband machst. Dadurch wird die Übung einfach intensiver. Leg dich mal auf den Rücken, platziere deine Beine in 90 Grad Beugung in der Hüfte und auch 90 Grad Beugung im Knie. Und jetzt versuchst du in dieser Position das Bein einfach mal zu strecken bis nach unten und dann aber auch wieder anbeugen, ranziehen. Und dann tauschen. Strecken nach unten, anbeugen, wieder loslassen. Du kannst es auch nur einseitig machen. Das heißt einfach mal strecken und wieder ranziehen. Dadurch, dass ein Bein jetzt halt oben bleibt, ist es für dein Becken leichter, weil du ein bisschen stabiler bleibst. Oder du wechselst die Beine ab. Dadurch wird die Übung ein bisschen intensiver. Alternativ dazu, wenn die Übung dir zu leicht ist, platziere ein kleines Gummiband an deine Füße. Ein Bein bleibt jetzt gestreckt auf dem Boden. Das Bein, das du arbeitest, am besten beginnst du mit der gegenüberliegenden Seite von deinen Schmerzen. Die solltest du nur anbeugen und zu dir ranziehen. In 90 Grad und wieder loslassen. In 90 Grad ranziehen und wieder loslassen. Du sollst auch wirklich an der vorderen Seite von der Hüfte, da solltest du diese Übung auch spüren. Ziel wäre 3 Serien von 12 bis 15 Wiederholungen. Sicherlich, wenn du mit dem Gummiband arbeitest, dadurch, dass der Widerstand dann stärker ist, kannst du auch zu Beginn erstmal mit weniger Wiederholung beginnen, wie zum Beispiel 8 oder 10. Wenn dir dieses Video gefällt und du weiter solche Videos bekommen möchtest, wie du mit einfacher Übung deine Gesundheit fördern kannst und gleichzeitig auch deine Schmerzen linderst, dann abonniere meinen Kanal. Hier bekommst du jede Woche neue Infos für deine Gesundheit. Und jetzt kommt es zu den Rückenstrecker. Diese Muskelgruppe ist besonders wichtig bei Rückenbeschwerden, aber auch bei ISG-Beschwerden, weil, wie gesagt, sie Ansatz über die Fascia thoracolumbalis direkt über das Gelenk auch einen Einfluss drauf hat. Und um diese Muskelgruppe zu trainieren, solltest du dich auf den Bauch hinlegen. Leg dich auf den Bauch hin, platziere deine Hände in 90 Grad neben deinen Körper, 90 Grad Schulter, 90 Grad Ellenbogen.
Und diese Übung wird nicht nur den Rücken strecken, aber auch ein Muskel, der besondere Wirkung hat auf die Arme, der Latissimus. Der geht auch in den ISG oder über die Faszie, hat auch einen Einfluss auf das ISG-Gelenk. So, komm als erstes mit dem Rumpf vom Boden hoch, oben angekommen, dreh leicht auf eine Seite, auf der anderen Seite und dann wieder runter. Locker lassen. Erstes wieder hochkommen, den Rumpf einmal kurz nach rechts drehen, kurz nach links drehen und wieder runtergehen. Viel mehr als die Bewegungsamplitude ist es einfach die Drehung bzw. die Qualität der Bewegung. Du musst nicht so weit nach oben kommen, weil das kann dir auch ein bisschen Beschwerden verursachen, sondern heb leicht den Rumpf vom Boden hoch, rechts drehen, links drehen, loslassen, entspannen. Hochkommen, rechts drehen, links drehen und runterkommen. Wenn du die Übung noch intensiver machen möchtest, kannst du zusätzlich auch die Beine hochheben. Es ist kein Muss, macht aber diese Übung deutlich anspruchsvoller. Beine hoch, rechts drehen, links drehen und runter. Beine hoch, rechts drehen, links drehen und wieder runter. Und auch hier 3 Serien für mindestens 12 Wiederholungen. Schmerzen, die von dem ISG kommen, haben ein ganz typisches Verlaufsmuster. Normalerweise tut es ganz punktuell am unteren Anteil vom Kreuz und häufiger sind die Schmerzen einseitig. Mit dieser letzten Übung arbeitest du mehr oder weniger fast die gesamte Muskelgruppe um das Becken, Rücken und vor allem um das ISG drumherum. Dafür brauchst du ein Gewicht. Und glaub's mir, dein Körper schafft mehr, als du es dir zutraust. Deswegen suche dir ein Gewicht aus, die auch ein bisschen herausfordernd für dich ist. Oder eine große Flasche Wasser, das, was du gerade zu Hause hast. Beginn die Übung mit der Seite, die dir nicht wehtut. Angenommen, deine Beschwerden sind links, du beginnst rechts, deine Hand kann auch gerne an die Wand bleiben. Ein Gewicht an der Hand lassen, auch auf die gleiche Seite wie das Bein, wo es jetzt in der Luft kommt. Und als erstes versuchst du nun, den Rumpf nach unten kommen zu lassen und gleichzeitig streckst du das Bein nach hinten. Das Knie leicht gebeugt lassen und dann wieder nach oben und gleichzeitig auch das Knie beugen nach oben hin. Du kannst auch das Gewicht seitlich lassen. Strecken, runterkommen, Bein nach hinten, Standbein leicht gebeugt, dann wieder nach oben, Knie beugen. Im Idealfall beugst du weniger den Rumpf, sondern arbeitest ein bisschen mehr mit dem Becken bzw. die Hüfte. Runter und dann wieder hoch. Nachdem du die 3 Serien durchgeführt hast, mit der nicht schmerzhaften Seite, dann machst du die gleiche Übung nochmal mit der Seite, die du Schmerzen hast. Angenommen, du hast Schmerzen auf beide Seiten, dann beginne die Übung mit der Seite, die dir weniger wehtut. Ebenfalls hier 12 Wiederholungen, 3 Serien. Wenn du gerade Kreuzschmerzen hast, probier diese Übungen aus. Mache das Training mindestens 3 Mal in der Woche und immer mit einem Tag Pause dazwischen. Ich hoffe, dieses Video hat dir gefallen. Danke fürs Zuschauen und bis zum nächsten Mal. Tschüss!